Liebe Braut, lieber Bräutigam, wir möchten nicht versäumen, Ihnen heute unsere herzlichen Glückwünsche auszusprechen. Ihr Hochzeitstag wird sicher ein unvergesslicher Tag in Ihrem von nun an gemeinsamen Leben sein. Wir wünschen Ihnen, dass er, und natürlich auch all die folgenden Tage, Monate, Jahre, besonders glücklich und harmonisch verläuft. Wenn wir auch an diesem wichtigen Tag nicht bei Ihnen sein können, so werden wir doch mit allen guten Wünschen an Sie denken. Alles Liebe. Bilal Osman, liebe Braut, lieber Bräutigam, wir möchten nicht versäumen, Ihnen heute unsere herzlichen Glückwünsche auszusprechen. Ihr Hochzeitstag wird sicher ein unvergesslicher Tag in Ihrem von nun an gemeinsamen Leben sein. Wir wünschen Ihnen, dass er, und natürlich auch all die folgenden Tage, Monate, Jahre, besonders glücklich und harmonisch verläuft. Wenn wir auch an diesem wichtigen Tag nicht bei Ihnen sein können, so werden wir doch mit allen guten Wünschen an Sie denken. Alles Liebe. Bilal Osman, liebe Braut, lieber Bräutigam, wir möchten nicht versäumen, Ihnen heute unsere herzlichen Glückwünsche auszusprechen. Ihr Hochzeitstag wird sicher ein unvergesslicher Tag in Ihrem von nun an gemeinsamen Leben sein. Wir wünschen Ihnen, dass er, und natürlich auch all die folgenden Tage, Monate, Jahre, besonders glücklich und harmonisch verläuft. Wenn wir auch an diesem wichtigen Tag nicht bei Ihnen sein können, so werden wir doch mit allen guten Wünschen an Sie denken. Alles Liebe. Bilal Osman, liebe Braut, Lieber Bräutigam, wir möchten nicht versäumen, Ihnen heute unsere herzlichen Glückwünsche auszusprechen. Ihr Hochzeitstag wird sicher ein unvergesslicher Tag in Ihrem von nun an gemeinsamen Leben sein. Wir wünschen Ihnen, dass er, und natürlich auch all die folgenden Tage, Monate, Jahre, besonders glücklich und harmonisch verläuft. Wenn wir auch an diesem wichtigen Tag nicht bei Ihnen sein können, so werden wir doch mit allen guten Wünschen an Sie denken. Alles Liebe. Bilal Osman, liebe Braut, lieber Bräutigam, wir möchten nicht versäumen, Ihnen heute unsere herzlichen Glückwünsche auszusprechen. Ihr Hochzeitstag wird sicher ein unvergesslicher Tag in Ihrem von nun an gemeinsamen Leben sein. Wir wünschen Ihnen, dass er, und natürlich auch all die folgenden Tage, Monate, Jahre, besonders glücklich und harmonisch verläuft. Wenn wir auch an diesem wichtigen Tag nicht bei Ihnen sein können, so werden wir doch mit allen guten Wünschen an Sie denken. Alles Liebe. Bilal Osman, liebe Braut, lieber Bräutigam, wir möchten nicht versäumen, Ihnen heute unsere herzlichen Glückwünsche auszusprechen. Ihr Hochzeitstag wird sicher ein unvergesslicher Tag in Ihrem von nun an gemeinsamen Leben sein. Wir wünschen Ihnen, dass er, und natürlich auch all die folgenden Tage, Monate, Jahre, besonders glücklich und harmonisch verläuft. Wenn wir auch an diesem wichtigen Tag nicht bei Ihnen sein können, so werden wir doch mit allen guten Wünschen an Sie denken. Alles Liebe. Bilal Osman, liebe Braut, lieber Bräutigam, wir möchten nicht versäumen, Ihnen heute unsere herzlichen Glückwünsche auszusprechen. Ihr Hochzeitstag wird sicher ein unvergesslicher Tag in Ihrem von nun an gemeinsamen Leben sein. Wir wünschen Ihnen, dass er, und natürlich auch all die folgenden Tage, Monate, Jahre, besonders glücklich und harmonisch verläuft. Wenn wir auch an diesem wichtigen Tag nicht bei Ihnen sein können, so werden wir doch mit allen guten Wünschen an Sie denken. Alles Liebe. Bilal Osman, liebe Braut, lieber Bräutigam, wir möchten nicht versäumen, Ihnen heute unsere herzlichen Glückwünsche auszusprechen. Ihr Hochzeitstag wird sicher ein unvergesslicher Tag in Ihrem von nun an gemeinsamen Leben sein. Wir wünschen Ihnen, dass er, und natürlich auch all die folgenden Tage, Monate, Jahre, besonders glücklich und harmonisch verläuft. Wenn wir auch an diesem wichtigen Tag nicht bei Ihnen sein können, so werden wir doch mit allen guten Wünschen an Sie denken. Alles Liebe. Bilal Osman, liebe Braut, lieber Bräutigam, Wir möchten nicht versäumen, Ihnen heute unsere herzlichen Glückwünsche auszusprechen. Ihr Hochzeitstag wird sicher ein unvergesslicher Tag in Ihrem von nun an gemeinsamen Leben sein. Wir wünschen Ihnen, dass er, und natürlich auch all die folgenden Tage, Monate, Jahre, besonders glücklich und harmonisch verläuft. Wenn wir auch an diesem wichtigen Tag nicht bei Ihnen sein können, so werden wir doch mit allen guten Wünschen an Sie denken. Alles Liebe. Bilal Osman, liebe Braut, lieber Bräutigam, Wir möchten nicht versäumen, Ihnen heute unsere herzlichen Glückwünsche auszusprechen. Ihr Hochzeitstag wird sicher ein unvergesslicher Tag in Ihrem von nun an gemeinsamen Leben sein. Wir wünschen Ihnen, dass er, und natürlich auch all die folgenden Tage, Monate, Jahre, besonders glücklich und harmonisch verläuft. Wenn wir auch an diesem wichtigen Tag nicht bei Ihnen sein können, so werden wir doch mit allen guten Wünschen an Sie denken. Alles Liebe. Bilal Osman